Hallo ihr Lieben, hier ist die Kiria und einige von euch haben um mehr Lieder gebeten für diese Zeit und seit Anfang an schwebte mir eigentlich schon ein Lied im Kopf rum, was ich schon seit vielen Jahren kenne, auch in einer deutschen Version, aber die gefiel mir immer nicht so gut und ich fand sie passt eigentlich sehr gut zu dieser Zeit. Aber ich habe jetzt neulich eine englische Version noch mal gehört, die einfach viel beschwingter war und dieses Lied möchte ich euch mitgeben. Also wenn ihr, das sucht es heißt Every little cell in my body is happy und im deutschen ist es jede Zelle meines Körpers ist glücklich, aber wenn du da mal, kannst du auf YouTube gucken, dann findest du die Varianten. Mir rollst du ein bisschen die Zehennägel, aber ich mag diese englische Variante viel lieber. Also wenn du magst, sing mit mir. here. Every little cell in my body is happy, Every little cell in my body is well anybodystellen wie... Every little cell in my body is well... Ich bin so glücklich, ich bin so glücklich, dass jeder kleine Zelle in meinem Körper glücklich und gut ist. Ich bin so glücklich, dass jeder kleine Zelle in meinem Körper glücklich und gut ist. Ich bin so glücklich, dass jeder kleine Zelle in meinem Körper glücklich und gut ist. Ich bin so glücklich, dass jeder kleine Zelle in meinem Körper glücklich und gut ist. Every kleine Zelle in meinem Körper glücklich und gut ist. Ich bin so glücklich, dass jeder kleine Zelle in meinem Körper glücklich und gut ist. Ich bin so glücklich, dass jeder kleine Zelle in meinem Körper glücklich und gut ist. Every kleine Zelle in meinem Körper glücklich und gut ist. Ich bin so glücklich, dass jeder kleine Zelle in meinem Körper glücklich und gut ist. Ich bin so glücklich, dass jeder kleine Zelle in meinem Körper glücklich und gut ist. Every kleine Zelle in meinem Körper glücklich und gut ist. Every kleine Zelle in meinem Körper glücklich und gut ist. Every kleine Zelle in meinem Körper glücklich und gut ist. Every kleine Zelle in meinem Körper glücklich und gut ist. Ich bin so glücklich, dass jeder kleine Zelle in meinem Körper glücklich und gut ist. Every kleine Zelle in meinem Körper glücklich und gut ist. Every kleine Zelle in meinem Körper glücklich und gut ist. Every kleine Zelle in meinem Körper glücklich und gut ist. Every kleine Zelle in meinem Körper glücklich und gut ist. Ich bin so glücklich, dass jeder kleine Zelle in meinem Körper glücklich ist. Ich hoffe, ihr habt Spaß an dem Lied. Ich mag es in dieser Version sehr gerne und es ist ein bisschen so wie mit Affirmationen und Dingen, die wir immer wiederholen. Wir hören gerade da draußen immer wieder sehr viel Negatives, nicht nur, aber auch. Und Dinge, die du immer wieder repetierst, die glaubt dein System. Und was immer du glaubst, was du wirklich glaubst, das ist wahr. Egal, was du glaubst. Was immer du glaubst, ist wahr. Und wenn du halt da draußen immer wieder diese negativen Sachen wiederholst und die immer wieder aufnimmst, dann ist auch die Wahrscheinlichkeit größer, dass sich das manifestiert in dir, in deinem Leben, in deinem Körper. Und da ist es manchmal ganz gut, ein bisschen positiv entgegenzuwirken oder dich immer wieder auszurichten. Nicht auf das, was du nicht willst, sondern auf das, was du willst. Und auch deinem Körper zu sagen, hey, mein Körper ist glücklich, meine Zellen sind glücklich und auch das hat eine Auswirkung auf deinen Körper. Ich meine, wir bestehen ja zu, weiß ich nicht wie viel Prozent, 99 Prozent, 98 Prozent, irgendwie sowas aus Wasser. Und vielleicht kennst du den Masaru Emoto, der so ganz viele Versuche mit Wasser gemacht hat und die Schwingung im Wasser zu verändern. Also wir sind einfach totale Wasserwesen. Und wenn du deinem Wasser, des Körpers, immer wieder gute Energie gibst, gute Schwingung, dann reicherst du dieses Wasser, diesen Wasserkörper und die alte Zellen in deinem Körper einfach mit dieser positiven Schwingung an. Also geh dafür, dass du gesund bist, geh dafür, dass du glücklich bist, geh dafür, dass Liebe und Licht in deinem Körper und in deinem Leben sind. Und vielen, vielen Dank für die Herzen und die Daumen. Ich wünsche euch einen wunderschönen Tag und Ich bin so glücklich, dass jeder kleine Zellen in meinem Körper ist glücklich und gut. Ich bin so glücklich, dass jeder kleine Zellen in meinem Körper ist glücklich und gut. Wunderschönen Tag euch! Alles Liebe!